Hallo zusammen und herzlich willkommen zum heutigen Video. Heute zeige ich euch 3 DIY-Muttertags-Kartenideen, die ihr ganz einfach und schnell selber machen könnt. Wenn ihr gerne selbst Karten gestaltet, schaut doch gerne mal bei meinem Geburtstagskartenvideo vorbei. Ich verlinke es euch unten in der Beschreibung. Für die erste Muttertagskarte mache ich zuerst einen Verlauf mit Wasserfarben. Hier habe ich 2 verschiedene Rottöne genommen, aber ihr könnt einfach Farben nehmen, die euch am besten gefallen. Sobald die erste Schicht getrocknet ist, mache ich noch eine zweite Schicht Farbe drüber. Wenn das alles getrocknet ist, zeichne ich ein Herz im Low-Poly-Stil mit Fineliner, das ich mir aber natürlich wieder vorher vorgezeichnet habe. Wenn euch ein Video zum Low-Poly-Stil interessieren würde, lasst es mich gerne in den Kommentaren wissen. Den Fineliner, den ich hier benutzt habe, ist von Stabilo. Ich verlinke euch die Stifte unten in der Beschreibung. Wenn das Herz fertig ist, schreibe ich noch Happy Mother's Day unter das Herz und klebe die Karte auf ein anderes Stück Papier, weil sie sich durch die Wasserfarbe ein bisschen gewellt hat. If you want to, we can try it out. Don't be afraid to let me know. So if you want me to be the one, don't rush it out though. Keep it gone. 'Cause you know that I do anything for love. I'll be there when you need someone to keep you up when you're lonely. I'll be your one and only. So don't. Für die zweite Muttertagskarte falte ich mir als erstes 10 kleine Origami-Herzen. Das Video, das ich hierfür als Hilfe genommen habe, verlinke ich euch in der Beschreibung. Die Maße, die ich für die Papierstreifen genommen habe, war 10 cm x 2,5 cm. But I have to stay afloat. It's not easy. Be a person. Wenn die Herzen gefaltet sind, lege ich sie erstmal zur Seite und zeichne ein Herz mit Fineliner auf die Karte. Das habe ich gemacht, damit man später, wenn die Herzen draufgeklebt sind, die Form vom Herz besser erkennen kann. Where's the life I? Where's my shy head? Is this called living? I don't know, I don't know. Where's the life I? Where's my shy head? Is this called living? I don't know, I don't know. I don't wanna grow. Just live myself. I don't wanna grow. The things I left behind me. I don't wanna grow. Just live myself. I don't wanna grow. The things I left behind me. Just live myself behind me. Just live myself. Just live myself behind me. Sobald die Origami-Herzen alle auf der Karte kleben, schreibe ich noch Mom in einer Art Ballonschrift drunter. Behind, behind, behind. Where's the life I?
Karte schneide ich 9 Herzen aus Papier aus. Hierfür habe ich 2 10 x 5 cm große Papierstreifen in der Hälfte gefaltet und jeweils nur eine Hälfte vom Herz an die gefaltete Kante gezeichnet. Dann habe ich mit einer Schere an der Linie entlang geschnitten und schon hat man ein paar Herzen. Ich habe sowas im Kindergarten ständig gemacht und das ist wirklich super einfach. Sobald alle Herzen ausgeschnitten sind, klebe ich sie oben auf die Karte und schreibe Mom in einer schönen Schrift unten drunter. Das waren meine 3 DIY-Muttertagskarten-Ideen zum einfach selber machen. Wenn euch das Video gefallen hat, würde ich mich sehr über einen Daumen nach oben, einen Kommentar oder auch ein Abo freuen. Ansonsten sehe ich euch beim nächsten Mal.